Armund isch uf de Jagd nach de zweite Zutat fürs Mousse au Blamage. Einer Schuppe von einem Basilisk. Der Basilisk. In einem gewaltigen Nest aus Schilf und toten Bäumen liegt er. Und er stinkt. Seine Augen sind zu. Er schläft. Der Basilisk ist riesig. Mit seinen wenigen, verfetzten Federli sieht er fast aus wie ein gerupftes Huhn. Sein Schnabel ist spitzig und scharf. Seine Flügel sehen aus wie die von einer Fledermaus. Und der lange Schwanz wie der von einer Schlange. Die zweite Zutat. Die Schuppe vom Basilisk glitzert im Mondlicht. Aber sein Blick ist tödlich, hat Ottilia gesagt. Ich muss die Schuppe irgendwie verwutschen, ohne dass er verwacht. Ich muss schnell sein und unsichtbar. Genau wie einmal in der Küche. Schleichen, ducken, rennen. Schleichen, ducken, rennen. Plötzlich saust am Basilisk sein Schwanz genau auf den Amund zu. Nein! Der Amund schmeißt sich Bauch voran am Boden. Und der Schwanz schlägt haarscharf neben ihm auf. Aber der Basilisk schläft weiter. Der Amund schaut den Schwanz an. Das ist knapp gewesen. Aber dort ist eine Schuppe, die fast abgeht. Er braucht ja nur eine einzige Schuppe. Das ist jetzt die Chance. Vorsichtig kriecht er näher. Aber gerade als er seine Hand ausstreckt, kommt der Schwanz wieder anzusausen. Er trifft den Amund voll. Er wird durch die Luft geschleudert und knallt mit dem Rücken gegen den Basilisk. Aua, ah. Bäh, wie der stinkt. So nah beim Basilisk ist der Gestank unerträglich. Aber das ist nicht sein grösstes Problem. Was ist das gewesen? Vor ihm liegt ein schwarzes Ei mit grünen Tupfen. Oh nein. Es ist mindestens so groß wie der Amund selber. Hilfe. Immer mehr Riss breitet sich auf den Schalen aus. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Ein hässlicher kleiner Kopf güchselt aus dem Ei. Die Augen sind noch zu. Aber ein scharfer Schnabel schnappt immer wieder auf und zu und pickt wie wild in der Luft um. Das Basiliskenbibli ist jetzt schon grösser als der Amund. Und es hat Hunger. Du liebes Bibeli, bitte friss mich nicht. Und liebes Bibeli, bitte weck auch deine Mutter nicht. Sonst frisst sie mich. Psst, psst. Schlaf, mein kleiner Basilisk. Schlaf, Das Basiliskenbibeli wird ruhig und dreht dem Amund seinen Kopf zu. Mit zittriger Hand tätschelt der Amund dem Bibeli seinen warmen, schleimigen Kopf. An Säule, Bub, wo ein Schnee. Ich dich. Wenn ich meinen Kopf jetzt umdrehe und dich anschaue, stirbst. Der Amund traut sich kaum zu schnaufen. Das Bibeli reibt seinen Kopf an seiner Hand. Zuerst habe ich mit meinem Schwanz jeden Knochen in deinem Körper wollen brechen. Ich habe dich mit meinen Klauen wollen verquetschen. Habe dich mit meinem scharfen Schnabel wollen totpicken. Aber dann habe ich dich für mein Kind gehört singen. Deine Stimme so fein und mild. Bring mir das Lied bei, dann lass ich dich leben und du kannst gehen. Ja, Ich soll singen. Sing, hab ich gesagt. Schlaf, mein kleiner Basilisk. Schlaf, du Schlaf, du Monster. Dank mir Da hat der Basilisk seinen Schwanz ein bisschen gelupft und der Amund ist Kopf voran aus dem Nest gefallen. Nicht an den schönen Blick. Dreh dich nicht um, Menschenkind. Renn jetzt! Und der Amund rennt. Er rennt aus dem Sumpf raus, ohne ein einziges Mal zurückzuschauen. Ich habe es nicht geschafft. Ich habe keine Schuppe vom Basilisk verwütscht. Ohne Zutaten vom Musu-Blamange bin ich verloren. Dann darf ich Ottilia nie mehr sehen. Wie han ihr nur können meinen, ich könnte das schaffen? Ich bin doch nur ein dummer, kleiner Säulehirt. Was ist das? Der Amund wischt sich Tränen aus dem Gesicht. Das gibt's doch nicht! Eine kleine Schuppe vom Basiliskenbibel in seinem Kopf klebt an seiner Hand. Ich hab's doch geschafft. Ich habe eine Schuppe von einem Basilisk. Musu-Blamange! Ottilia! Ich komm! Ich komm! Der Amund wickelt die Schuppe vorsichtig ins Nasstüchlein, das er von der Ottilia bekommen hat. Jetzt fehlt nur noch eins. Das Herz von der Manticora.